Servus, Grüezi und Hallo. Es geht wieder los. Neue Woche, neues Glück. Forsa im Frühling. Und der liebe Manu ist auch wieder dabei. Hallo. Da freut er sich aber. Ja, sowas von. Die haben alle die gleichen Autos, stell dir das, das ist ja der Wahnsinn. Ja, is ja aa nur oaner erlaubt gewesen. Nur so nebenbei. Übrigens, das ist ja der Wahnsinn. Falls sich jemand wundert, ich hab mittlerweile Corona-Frisur. Ja. Geht's jetzt schon auf? Es geht auf mit die Hoor, ja, aber mehr Richtung Höhe. Ist doch gut. Ja, wie mer's nimmt. Ja. Du hast doch schon mal lange Hoor, so. Ja, eh, ich schwitz aa nie, deswegen hab ich aa, aber ja, eh. Lange Hoor. Irgendwann kannst du Zipfel flechten. Bin mir nicht sicher, ob's nicht schon möglich war. Aber nur kleine. Ja, das schon. So. Aber so a kloas Schwanzei ganget schon. Also, a kloas Schwanzei. So, wie schaut's denn aus bei dir? Ja, Fünfter. Ja, ich bin hinter dir. Ja, das geht ja sogar noch. Hilfe! Hilfe! Fliegst du quer, siehst du die Hälfte. Kommt drauf an. Oh Gott, ich spring schon wieder auf koi drauf. Hui! Ja, da is a Kurven. Hey, ja, da is a Kurven und ob's das glaubst oder nicht, aber ich hab in der Kurven alle überholt und jetzt bau ich Scheiße. Ich nehm Also, okay. Weg B. Rechts. Oh Gott, oh Gott. Ui. Ah. Oh mein Gott, du bist so schnell. Hallo. Hallo. Ja, ich bin ja nicht gegen die Wand gefahren. Windschatten, zieh. Windschatten. Oh Gott. Hilfe. Hilfe. Oh Gott. Au. Wo geht's denn da hin? Oh, verfickte Scheiße. Oh, verfickte Kacke. Wo ist sie? Was ist das für eine Scheiße? Ich hab da ein bisschen Hausmauer mitgenommen. Oh Gott. Ah, so wie du. Oh je. Oh, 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 oh. Boah. Also das Auto, der Bowler, der ist nicht so bowlingfähig. Nein, nicht wirklich. Oh, das war schön eng. That's what she said. Manuel. Manuel. Oh. Das war, ja, das war schon schön eng. Leck mich am Arsch. Na, bitte nicht. Ja. Oh je, oh je. So, Abfahrt. Wie war das, FSK 18? FSK. Ja, man muss ja das jetzt nicht so verstehen. Also, wir reden natürlich von der Abgaswasserleitung. Oh, das weiß der, ich kenn mich nicht aus. Die Abwasserleitung ist so eng. Okay, ich mag jetzt nicht ins Detail gehen. Ah, es ist schon wieder Freitag. Das ist schon wieder Holocron. Immer wieder freitags kommt der Blödsinn zu uns. Ah ja, erst locker easy. So, nächster. Easy Snack. Easy Snack. Aber das ist die schnellste Klasse, die wo wir haben, gell? Also, wo sie nur im Kopf war. Das ist ja das Schlimme dran. 800 ist jetzt Maximum, Leute. Ah, Frühling ist aber aa irgendwie langsam. War das nicht vor 4 Wochen auch so? War nicht vor 4 Wochen der Hoonigan dran? Aber ja, kann sein. Ach, da musste ich, Entschuldigung, da musste ich kurz würgen. Aber nur kurz. Ja, Hoonigan an sich sind ja nicht schlecht, sie sind nur nicht für Rennen geeignet. Nicht fahrbar. Zumindest wir können es nicht. Vielleicht haben wir einfach blöd dazu. Von dem geh ich eigentlich aus. Was war das? Abfahrt. Jetzt geht's aber los. Schon wieder? Ja. Bei uns geht's halt noch öfter los. Das ist erst Rennen 1 von 9. Ja, und dann ist schon wieder vorbei. Bye, bye, Junimo, so wie du. Ah, nicht einmal. Oh Gott, war das knapp. Ich hab's gesehen, ich hab schon fest damit gerechnet, dass du landest im. Oh, schau mal. Oh, oh nein! Oh nein! Was tust du mit der KI? Ja, Digga, der ist mir voll im Weg rumgefahren, hab ich den mitgenommen auf mein Motorhöbli. Ich hab's gesehen, ich hab schon fest damit gerechnet, dass du landest. Oh, schau mal. Oh. Oh nein! Oh nein! Was tust du mit der KI? Ja, Digga, der ist mir voll im Weg rumgefahren, hab ich den mitgenommen auf meinem Motorhöbli. Der ist ja frei wie ein Vogel. Frei wie ein Vogel. Der ist fly wie ein Vogel. Fly wie ein Vogel. Na, ich. Tschüssi. Fuck. Oh na, oh na, oh na. Ah, sheesh. Das war jetzt eher schlecht als recht. Ja, ich hab den Checkpoint verpasst, also alles in Ordnung. Oh, nö. Ich bin hinter dir. Oh nö, Manni. Ja. Was hast du gemacht? Okay, das machen wir schon noch. Jetzt tu dich nicht schon wieder so an, mein Bub. Ja, ich hab mir schon ein bissel ins Hosel geschissen jetzt. Mein Gott, hey. Ja, brennt ihm schon wieder voll in die Kurve rein. Das seh ich schon von der Weiten. Ja, das tut halt nix. Das gehört so. Alter, ich hass das Auto jetzt schon. Du hast einen Hass auf Autos? Ich hass das Auto. Den Bowler. Den Bowler? Ja. Das ist eine Katastrophe, das Auto. Das ist etwas, wie wenn du einen Klotz auf die Straße wirfst. Ja. Kann ich springen? Kann ich springen, 3000? Ja. So, ja, geschafft. Hey, ich glaub, das schaut fei aktuell gar nicht einmal so schlecht aus, was wir wieder tun. Oh, tschüssi. Ja, wird schon. Ach du Scheiße. Hui. Naja, punktetechnisch gut. Punktetechnisch ist okay. Hallo, mein Freund. Hello, my friend. Hello, my darling. Hehe. Ich hab dich überholt. Ja, okay, mein Gott. Was soll. Hoppala, Mikrofon, Entschuldigung. Was soll der Geiz? Hoppala, Mikrofon, das ist aber nicht so gut. Wenn der Mikrofon durch die Gegend fliegt, ist das immer unvorteilhaft, was? In der Regel schon, ja. Das ist noch so schön hell. Wirklich? Muss halt noch gar nicht mein Licht einschalten. Vielleicht am Laufe von der Aufnahme. Bestimmt. Ja gut, Tage werden ja immer länger. Also. Naja. Ja, muss nicht sein. Sommer sitzen wir da und schwitzen. Wie Viecher. Ich hoff, dass zumindest Friseure aufmachen können im Sommer, weil das überleb ich nicht. Da mein ich, muss ich Kahlschlag machen. Ah, mach mal Kahlschlag. Radebutz, alles weg. So. Da weiß ich den perfekten Titel dafür. Corona treibt mich in den Wahnsinn. Corona treibt mich in den Wahnsinn, Kahlschlag. Ich werd schlagartig 50. Na, ich glaub, ich kann nicht leben damit. Hey. Ja, nicht. Oh, ja. Hat funktioniert. Ja. Du bescheißt da nur, weil. Ganzen Tag bescheißt du. Ja, die Autos sind noch nicht zum Stehen, da war's kein Auto nicht geworden. Ja, das stimmt auch wieder. Ui. Oh Gott! Oh na! Was zur Hölle war das? Was meinst du? Ach du Scheiße, wo bin ich denn hin? Letzter? Ja, meilenweit Letzter. Ich bin gelandet. Was hast du gemacht? Ich bin gelandet und dann hab ich ungefähr so eine 90-Grad-Drehung hingelegt. Ja, super, also kann ich jetzt das Ding gewinnen, nur wenn ich fertig war. Warum? Wir haben doch eh schon gewonnen. Ach so, stimmt. Oder? Ich denke schon. I think so too. I think so. Oh ja. Oh, this is my real English. Your real English is not the yellow from the egg. Ah, that's no problem, because my egg is not the yellowest. Okay. Jetzt kommen wir schon wieder in den Schmarrn raus. Was tust du eigentlich die ganze Zeit? Fährst du noch oder machst du Kaffeepause, oder? Hallo? Ich bin da. Ich schwitz schon. Ich schwitz. Nein, ich schwitz so stark, ich kann das gar nicht sagen. Nein, ich komm nicht dran, ich hab keine Chance. Ich hab mich auch getraut. Direkt nach der Landung? Ja. Anscheinend passiert das öfter. Och, du Scheiße. Na, jetzt bin ich gut gelandt. Jetzt mal rückwärts rein. Oh nein, seitwärts. Ist nicht rückwärts geworden. Die Handbrems geht nicht so gut wie Ja. Aber gewungen ist gewungen. Also ist Ja, ist jetzt scheißwurscht. Egal! Hammer schon, yalla, yalla. Alter, du kannst ja nicht einmal mit der Handbrems drehen. Nein, sag ja grad. Du reißt die Handbrems aus und es geht nix. Es gibt nix. Ah, stimmt, das war jetzt mit dem ersten Durchgang, oder? Stimmt. Kinder. Wir haben gewonnen. Erstens haben wir gewonnen. Zweitens, wenn's euch gefallen hat, abonnieren. Ja, da steht schon wieder einer mitten so drin. Ja, bei mir auch. Abonnieren, Like da lassen, wenn ihr Zeit habt und Lust habt und uns unterstützen möchtet. Und ja, schauen wir noch, ob man irgendwas geschenkt kriegt. Gelbes Biker-Trikot. Glaub nicht. Mehr grau wie gelb, aber ist ja wurscht. Ja, das ist so mit allen so. Überall. Überall. Und ansonsten, glaub ich, verabschieden wir uns schon wieder für die Folge. Ja, ich glaub, das war's. Beim nächsten Mal geht's dann weiter mit Klassiker oder irgendwie sowas. Oder auf alle Fälle alte Autos. Ja, wird langsam die restliche Woche. Bei mir sieht man noch einen Wheelspin und ich krieg eine goldene Hose. Wow. Mei, ich hab auch noch einen. Mei, ich hab Leggings gekriegt, oh geil. Und damit sind wir jetzt wirklich raus. Bis zum nächsten Mal. Tschüssi. Arrivederci und ciao.